Guten Tag. Guten Tag. Herzlich willkommen zu der Goethe-Sprechenprüfung. Okay, ich heiße Herr Julian und das ist Herr Jos. Okay, könnt ihr einander mal vorstellen? Ich heiße Adul. Ich komme aus Ernakulam und ich wohne in Angamali. Okay. Mein Name ist Hrithik. Ich komme aus Karangamala. Ich wohne in Ernakulam. Okay, sehr toll, danke. Wir fangen an mit der Prüfung. Wie ihr wisst, Teil 1 ist ein Vortrag halten. Okay, Herr Hrithik, möchten Sie anfangen? Ja. Okay. Heute habe ich das Thema Weisheit gewählt, weil es ist sehr wichtig und sehr interessantes Thema. Heutige Welt ist sehr globalisiert. Deshalb meistens sind sehr beschäftigt mit ihrem Leben und ihrer Arbeit. Niemand hat Zeit für sich. Freizeit ist sehr wichtig für unserem Leben. Es ist eine Zeit, in der wir über uns selbst nachdenken, uns entspannen und uns etwas zu tun, was wir mögen. Zum Beispiel malen, Fußball spielen, spazieren und so weiter. Es ist wichtig für beides, Schule, Kinder und Erwachsene. In Schule und Arbeitsplätzen gibt es häufige Pausen und deshalb man nicht viel Stress haben. In alten Zeit man haben sehr viel Zeit, obwohl Arbeit hat. Aber in heutigen Welt niemand haben Zeit. Sind sehr beschäftigt, weil sie haben keine Zeit für Nachdenken, selbst nachdenken. Und zu Schluss möchte ich sagen, dass alle müssen Freizeit haben, weil es ist sehr wichtig in ihrem Leben. Okay, danke vielmals. Ich stelle Ihnen eine Frage. Denken Sie, die heutige Jugend hat genug Freizeit? Was meinen Sie? In heutigen Welt Jungen haben keine genug Freizeit, weil sie haben sehr vieles zu studieren. Deshalb wir haben keine Freizeit für etwas Neues zu machen. Okay, gut. Möchten Sie eine Frage stellen? Ja, ich möchte eine Frage stellen. In dieser hektischen Welt, wie kann man Freizeit finden? Ich denke, es hängt von Leuten und Arbeit ab, weil es gibt verschiedene Arten von Arbeit. Deshalb es hängt von den Menschen, Freizeit zu finden. Okay, vielen Dank. Dann möchten Sie Ihren Vortrag bitte anfangen. Ja, ich möchte einen Vortrag über das Thema Bücher halten, weil das Thema mich sehr interessiert habe. Bücher sind unsere treuen Freunde. Jeder Mann hat in seinem Leben einige Bücher gelesen. Bücher werden hauptsächlich für 3 Zwecke verwendet. Erstens ist für Unterhaltung, zum Beispiel Comic, Literatur, Scientific Fiction und Krimi und so weiter. Und zweitens ist für religiöse Zwecke und drittens ist für Bildung. Es gibt viele Vorteile für Bücher. Bücher helfen uns, unsere Wissen zu erweitern. Es hilft der Kinder in ihrer emotionalen Entwicklung. Es auch stärkt das Gehirn. Zum Beispiel, wenn man Bücher liest, muss er Vorstellungskraft benutzen. Aber beim Fernsehen müssen wir das nicht benutzen. Deshalb, wenn man eine Bücher liest, stärkt das Gehirn. Und Bücher lesen auch hilft, unsere Stress zu reduzieren.
Und es gibt auch Nachteile für Bücher. In dieser hektischen Welt benutzt man Internet und sie hat keine Zeit. So, wenn man Bücher liest, man muss viele Zeit für diese Bücher verbringen. So, es kann auch langweilig und kann unsere Zeit verschwenden. Und Bücher kann veraltet sein. Und wenn man für lange Zeit Bücher liest, es kann zu Augenbelastung führen. Zum Schluss möchte ich sagen, dass obwohl es gibt eigene Nachteile für Bücher, es gibt auch mehrere Vorteile für Bücher. Okay, So, wir müssen Bücher lesen. danke vielmals. Haben Sie ein Lieblingsbuch? Ja, ich habe ein Lieblingsbuch. Dieses Bücher heißt Alchemist. Okay, möchten Sie eine Frage stellen? Liest du gerne Bücher? Ja, ich lese gerne Bücher. Ich lese Bücher immer, wenn ich Freizeit habe. Und mein Lieblingsautor ist Paulo Coelho und mein Lieblingsbuch ist Alchemist. Okay, danke vielmals. Das war schon Teil 1. Vielen Dank. Wir fangen an mit Teil 2. Teil 2, wie ihr wisst, ist eine Diskussion über ein Thema. Und ich denke, ihr habt Zeit bekommen, über das Thema ein wenig nachzudenken. Bitte anfangen. Ja, Guten Tag. guten Tag, Hardik. Unser Thema lautet immer an einem Ort leben oder ab und zu umziehen. Ich denke, dass es ist besser, immer an einem Ort zu leben, weil es viele tiefe Verbindungen gibt. Wenn man immer an einem Ort lebt, man hat eine tiefe Verbindung mit dem Ort und den Nachbarn. Was meinst du? Ich stimme dir zu. Die meisten Menschen bleiben lieber in einem Ort, als einen anderen Ort zu sehen, weil sie haben eine tiefe Verbindung mit ihrem Haus. Aber manche Leute auch ihrem Haus wechseln, weil es ist wegen ihrer Arbeit. Was denkst du? Ja, manche Leute müssen wegen ihrer Arbeit umziehen, aber es gibt auch Nachteile für diese Aktivitäten. Sie müssen, wenn sie umziehen, sie müssen viel Geld ausgeben und sie müssen neue Wohnung finden und das mieten. Das ist eine schwierige Tat. Und ich denke, wenn man immer an einem Ort lebt, es ist sehr sicher und angenehm, weil wisst, wie es laut in diesem Gegend. Ja, ich auch stimme über die immer in einem Ort bleiben, weil wir können sehr viele Geld sparen und wir können auch mit unserer Gesellschaft mehr Verbindung haben. Wenn wir zu einem neuen Ort gehen oder wechseln, wir können über neue Leute kennenlernen und auch neue Kultur und Mentalitäten über den Ort lernen. Was denkst du darüber? Ja, ich stimme dir so, das ist das Vorteil, wenn man ab und zu umzieht, so sie kann neue Kultur und neue Leute kennenlernen. Und ich denke, sie kann viele neue Erfahrungen sammeln durch diese Reise oder durch diese Umziehen. Ich denke, es kann ihnen helfen, eine gute Persönlichkeit zu bauen. Ja. Was meinst du? Ich stimme dir zu. In manche Arbeit, zum Beispiel Soldaten, müssen immer ihren Ort wechseln, weil es ist ihre Arbeit. So in dieser Situation, sie kann nicht in einem Ort bleiben. Manchmal ist ihre Aufgabe, umzuziehen. Was denkst du? Ja, ich stimme dir so.
einige Arbeiten müssen man immer umsehen, aber die Angestellte wissen das. Sie wissen die Natur von solcher Arbeit und ich denke, sie sind bereit für solche Arbeit. Ich denke, sie hat kein Problem, ab und zu umsehen. Zum Schluss möchte ich sagen, dass immer in einem Ort bleiben ist viel besser als ab und zu umziehen, weil wir können sehr viel Geld sparen. Ja, ich stimme dir zu. Zum Schluss möchte ich sagen, dass es ist besser ab und zu umziehen, wenn man jünger ist und wenn man verheiratet ist, es ist besser immer an einem Ort zu leben und sich da niederzulassen. Okay, danke vielmals. Das war's, das war schon Teil 2. Die Prüfung ist beendet. Vielen Dank. Danke.